Habt ihr gewusst, dass in Köln viel zu wenig geheiratet wird? Ja, es liegt daran, hier gibt es zwei Arten von Junggesellen. Typ A und Typ B. Typ A z. Ich kann Frau hier noch haben, aber ich will nicht hier rote. Und Typ B z. Ich möchte hier rote, ich will aber keine Frau haben. Und so sind das ganz arme Typen. Und wenn ihr mal so einen Typ B trifft, bitte helft ihm. Helft ihm. Gebt ihm Unterstützung. Ich habe es bei Willibald versucht. Gut, Willibald war von Anfang an arm dran. Er ist mit acht Schwestern aufgewachsen. Und Willibald ist noch ein Zinkwannenkind. Kennt ihr Zinkwannenkinder? Das sind ganz arme Kinder. Wie sah denn früher so ein Badetag aus? Man hatte doch nur drei Dinge. Eine Zinkwanne. Eine Fischennadeltablette. Und das Eishampoo-Kissen. Ja, ihr erinnert euch. Das ist schön. Und immer wenn Willibald baden musste, waren seine acht Schwestern schon vor. So saß dieser Junge in dieser lau-warmen Brühe. Uah. Die Perlzeit der Fischennadeltablette ist schon lange abgelaufen. Und immer wenn Mutter in den Rest von den kleinen Eishampoo-Kissen auf das Köpfchen drückte, sagte Willibald, hätte ich nur ein kleines Brüderchen. Nur ein Brüderchen. Und dieser Wunsch ist bis heute geblieben. Immer wenn ich Willibald treffe, sagte, hätte ich nur einen Bruder. Sag Willibald, da kannst du heute noch drankommen. Da hast du zwei Möglichkeiten. Entweder schwarze Kutte Oder grüner Hut. Willibald wählte den grünen Hut und wurde Schützenbruder. Sag Willibald, Schützenbruder, ist ja toll. Da kannst du ja mit einem Schuss eine Königin bekommen. Du hast keine Probleme mehr. Und da sagt Willibald zu mir. Ich bin ne kleine Schützenbruder und ich freu mich immer wieder. Grünes Jäckchen, weißes Hemd, Haare schön gekämmt. Soja und ich zum Schießstand hin und dann könnte es mir in der Sinn. Ich denk noch an, ich denk noch an, ich denk noch an, letzte Jahr wird da noch wahr. Bis was dem Schuss排 caterint. Bis was dem Schuss faste war, deixe ich halt heu Palm-Essach. Bis wie jetzt sind Sch pl .. Bis waspis ch' ás leider niet gekämmt. Bist krass!